Hi und willkommen bei Fernsprecher. Wir sind ein neuer Kanal hier auf YouTube und versuchen euch Gaming und andere Medien näher zu bringen. Heute zeigen wir euch die Indra K555, eine mechanische Gaming-Tastatur aus dem Hause Red Dragon. Was uns sofort auffällt, ist das Gewicht. Denn die Oberseite, außer die Tasten natürlich, besteht aus einer Aluminiumkonstruktion. Das gefällt uns und deutet auf eine sehr gute Qualität hin. Die Unterseite ist aus Hartplastik gefertigt und dank gummierter Füße hat sie einen festen Stand. Der Tastendruckpunkt gefällt uns gut und erinnert ein wenig an Mausklicks, was typisch für einige mechanische Tastaturen ist. Wie bei Gaming-Keyboards üblich, ist es möglich, die Windows-Taste zu deaktivieren. Was wir ein wenig schade fanden, ist, dass keine Software mitgeliefert wird. Jedoch hatten wir keine Probleme, Makros mit der REC und den G-Tasten zu erstellen. Die K555 verfügt außerdem über Medientasten, um Musik oder Videoplayer zu bedienen. Red Dragon spendiert der Indra eine tolle RGB-LED-Beleuchtung. Mit den 16 Millionen Farben sind 6 Farbspiele möglich. Dabei lassen sich die Tasten individuell beleuchten, deaktivieren oder dimmen. Ja, ich hoffe, euch hat unser erstes Review bei Fernsprecher gefallen und wenn ihr Kritikpunkte habt, dann postet sie uns doch bitte. Was sollen wir verbessern? Was können wir anders machen? Und wenn euch sehr gefallen hat, dann gebt uns doch bitte einen Daumen hoch und abonniert uns. Das würde uns sehr freuen und ich hoffe auf ein nächstes Mal.